Morgen miteinander. Es ist jetzt gerade Mittag, es ist gar nicht morgen. Wieso lüge ich? Ich bin jetzt am Packen, weil ich morgen fliege nach Los Angeles. Und ich bin null ready. Null. Und ich will nicht zu viel mitnehmen. Und ich muss noch mal duschen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, in my bank account, yeah, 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 in my bank. Okay, ich weiß jetzt nicht, was mir noch fehlt. Okay, es fehlt mir noch recht viel. Ja, nichts. Weißt du, was in den USA für Steckdosen haben? Ah, Steckdose, ja. Ah, ich brauche Adapter. Ah, und Tickets muss ich auch noch ausdrucken. Aber das Wichtigste habe ich vergessen. Ich muss jetzt laufen, weil der Bus einfach 2 Minuten zu früh ist gekommen. Kann man die nicht verpetzen oder so? Weißt du, ich so ihre Firma anrufen, Bernmobil anrufen und dann sagen, hey, im Fall, euer Busfahrer da ist 2 Minuten zu früh abgefahren, könnt ihr mich irgendwie einen Lohn abziehen oder so. Fahrt nur 2 Minuten zu früh weg. Bus fährt am 5 ab. Ich höre am 3 ab. Höre ich's, gell? Dann säckle ich verdammt schnell und dann sehe ich nachher so in der Weite, ah, in der Ferne. Ciao. Das hat mich so aufgeregt. Schau, sie eben meinen Vlog rein. Hallo! Also, ciao, ciao. Ich hatte keinen Akku mehr auf der Kamera. Ich konnte nicht mehr filmen. Scheiße. Und jetzt regnet es. Ich kann nicht filmen im Regen, glaube ich. Meine Kamera zerstört. Goddamn, jetzt ist schon 7 Uhr am Abend. Ich hatte ein weirdo Meeting vorhin. Jetzt gehe ich ins Gym. Stopp! Hör auf! Hör auf regnen! Oh, du goldig Sünneli, komm. Ich kann es nicht mehr. Oh, du goldig Sünneli, ah, du doch wieder scheinen. Geil, Autobahn, bist so laut. Wow, hure langweiliger Vlog. Hey, Dylan? Wie lange trainierst du noch? Kurz, du bist auch fertig, oder? Bist du bald fertig, oder was? Ich habe kein Training-T-Shirt mitgenommen. Pardon? Come again. Ich habe kein Training-T-Shirt. Come again. Ich habe kein Training-T-Shirt mitgenommen. So sehen die momentan aus. Und meine Hose hätte ich gesehen. Was machen wir jetzt? 1 gegen 1? Ja, also. 1 gegen 1 nochmal. Ich habe gegen den gewonnen! Alter, meine Eier, du Hure behinderte Siech. Oh, du bist so dumm. Du bist so ein Wichser, du bist so behindert. Alter, meine Eier. Du weißt, wie schwer dieses Teil ist? 25 Kilo. Jetzt, Alter. Nein, Schmerzen habe ich. Sieht so aus, als würde es gehen. Eine dumme Frage. Alter, du bist recht ein Ei, Alter. Komm, kein Kind mehr. Meine Familie ist weg. Ah, ich bin immer noch am Packen. Und jetzt habe ich auch Geld gewechselt heute. Heute habe ich Geld gewechselt. Ich muss ehrlich sagen, komm, wenn du Dollars hast in der Hand, es sieht viel geiler aus als Schweizer Geld. Es sieht richtig geil aus. Richtig so. Money knocking at my door. Knock, knock. Three times in a row. Yeah, she fine, but she a hoe. Tell me something I don't know. I know. Take my shirt off at the show. Okay, es ist halb zwei am Morgen. Der Grund, wieso dass ich so lange bin wach geblieben jetzt, ist, weil ich gemerkt, ich habe einen scheiß Flug gebucht. Als ich meinen Flug gebucht habe, habe ich wirklich alles zu schnell gemacht. Zum ersten Mal in meinem Leben habe ich einen Flug gebucht, erstens. Und dann habe ich sich auf dem Kompi gemacht, schnell. Habe ich gesehen, ah, Zürich, Los Angeles, also nehmen wir, bah, gekauft, hin und zurück. Und dann nie mehr habe ich das Ticket angeschaut. Ich habe es viel zu, also ich habe es null seriös gemacht. Ich habe es mega schnell gebucht und dann habe ich es nie mehr angeschaut, das Ticket. Bis vor 5 Stunden. Ich schaue das Ticket an, ich sehe Abflug am 1 am Nachmittag, chill. Ich komme am 2 in London an und fliege am Sonntag am zehn vor zehn am Morgen fliege ich wieder. Das heisst, ich bin 19 Stunden in fucking London. Was soll ich machen? Ich muss es irgendwie ändern oder ich weiß nicht. Oder ich muss echt morgen in London voll in den Ausgang. Ich weiß auch nicht. Ich bin so am Arsch. Aber egal, jetzt kann ich auch pennen. Ich mag nicht so lange in London chillen. Was soll ich machen in London? Ich kenne niemanden in London. Scheiße. Das ist meine Schuld, also. Ich muss damit leben, oder? Egal, also. Easy, ciao.